Oft lernt man erst aus Fehlern. Man muss leider sagen, da wurde echt schlampig gearbeitet. Viele Faktoren spielen eine Rolle. Der Rauch muss so dicht gewesen sein, dass er seine Instrumente nicht mehr sah. Wird nur einer von ihnen außer Acht gelassen, ist das nächste Unglück vorprogrammiert. Nicht alle hatten so viel Glück. Mit purer Muskelkraft versuchte er, die Maschine zu steuern. Er ist ein echt guter Pilot. Flugzeugkatastrophen, Feuer an Bord. Gleich